Hallo miteinander und herzlich willkommen zurück. Ja, wieder zurück zu einem neuen Let's Play. Nein, Leute, ich habe einfach irgendwie nicht so Lust, um irgendwie all die angefangenen Projekte zu anfangen. Okay, ja, es ist so eine neue Vex-Map. Und zwar ist es Welcome to Super Hostile Nummer 7 Legendary by Vex. Ich habe mir eine gesucht, die ich noch nicht gesehen habe in einem Let's Play. Es ist, ja, halt die gleichen Regeln. Das ist ja so geil. I hate you, die in a fire. Ja, der Vex ist ein lässiger. Ich habe auch bei ihm schon ein bisschen in den Channel hineingeschaut und dort tut er zum Beispiel Strategie erklären für seine Maps. Es ist eine andere Map, die er spielt. Schaut doch mal selber. Ja, und da gehe ich nicht runter, weil ich habe noch kein Blöcke, nichts. Aber ich bediene mich da mal bei ein paar Fackeln. Ich meine, wieso nicht? Die hängen nicht umsonst da. Wie gefällt euch eigentlich das Intro? Ich habe es selber zusammengemacht, also darum ist es nicht wirklich skillig. Ich habe auch noch andere Musik geplant, zum Beispiel Rocky-Musik wäre auch noch geil. So. Props, Shoutouts an Manpants. Also er tut einfach grüßen. Sisto, er ist auch auf den Dings. Sag mir's. Mindcrack, auf dem Mindcrack-Server. Ich schaue extrem gerne dort Let's Plays. Ja, bitte, gern geschehen. Er freut sich immer, wenn dort drauf Let's Plays gemacht werden. Ah ja, ich liebe Lava. 150% mehr Schilder, voll geil. Ich liebe seine Schilder. Ja, extra Fackeln. Das ist sozusagen sein Tipp, dass man soll Fackeln nehmen. Ja, keine Blocks sind besetzt. Kein Sand, kein Gravel, nichts. Da sehen wir schon eine Kiste. Da sehen wir auch eine. Es gibt keinen Weg drüber, wir müssen wahrscheinlich dort in den Creepy Tunnel. Okay, ja, es ist natürlich offensichtlich, man kann das kaputt machen, man kann die Fackeln mitnehmen, was man will. Es ist zuerst eine Survival Map und erst dann eine Adventure Map. Einfach eine böse, böse Map. Und ich möchte euch noch etwas zeigen, ich habe es noch jemand anders gesehen, ich bin nicht da über, das ist nämlich für mich ein bisschen cheatig. Wartet, jetzt sehen wir es dann gerade. Hey, was machst du? Voll geil. Und dort ist eigentlich unser Ziel, ja. Ich spiele es auf normal. Ich hoffe, das ist okay für euch. Ich werde es sicher nicht auf schwierig spielen. Schon nur, weil ich amigs minime Lags habe. Die Kiste holen wir nachher. Ihr werdet wissen, warum. Ich werde jetzt da ein paar Mal sterben wahrscheinlich. Und schnell, schnell, schnell. Ja, geh weg, Spinne. Geh weg, gib mir einfach Nahrung und geh weg. Und ich hoffe... Ja, komm, Creepy, explodier bitte. Ja, seht ihr, was ich meine? Und schon bin ich das erste Mal tot. Darum habe ich die Kiste noch nicht geplündert. Aber ich habe mal ein paar erste Blöcke bekommen, was nicht schlecht ist. Leider wieder verloren. Den Tod habt ihr jetzt nicht gesehen. Aber ihr wisst jetzt, was ich meine, oder? Ich werde jetzt einfach wieder ewig haben, bis ich dort hin bin. Ich habe mal getestet, bis ich dort hin bin und ich habe wirklich ewig gehabt. Das ist unglaublich. Meine schönen Fäckchen, die hole ich auch erst nachher wieder. So, die richtigen sind jetzt. Dort oben kommt schon die nächste Spinne. Ja, ich habe sie schon gesehen. Jetzt kommt sie mir hoffentlich nicht gerade. Ah, da hat sie mich wieder reingekickt. Ah nein, bin ich selber rein? Ich bin so ein Hoffler. So ein hoffnungsloser Fall in so Maps. Aber ich will jetzt das schaffen. Gib mir das. Ja, brenn du nur. Schon gut. Eigentlich sollte ich das nicht wirklich zumachen, weil es ist auch gut, dass Mobs reingehen können. Auch die Netze sind wichtig zum Mobs abwehren, auch wenn ich jetzt wieder drin hängen geblieben bin. Es ist egal. Jetzt kommt der schwierigste Teil noch. Eben falsch, Mist. Ich habe immer so Angst, dass da drunter TNT könnte sein. So, und den machen wir jetzt zu. Ja, Zombie, gang weg. Ey. Das ist es. Wir sind fast da. Okay, yes, da sind wir. Sehr schön. Nur das Problem ist, da geht noch. Ja, komm, gib mir Blöcke. Da oben sind noch Zombies, die immer wieder runterfallen, wenn ich es nicht schnell genug zumache. Das werden wir noch nutzen, um uns die erste Nahrung zu finanzieren. Ja, ich muss am Anfang von Zombiefleisch leben, das ist ja so. Aber als Erstes brauchen wir Holz. Immer ein Auge frei halten, weil im Moment ist noch überall das dunkle Spawn-Areas und das ist kritisch. Bis dahin habe ich gespielt. Da haben wir die erste kleine Basis aufgebaut und da habe ich gefunden, komm, ich mache das mit euch. Spannender. Ich hoffe wirklich fest, dass ich da einen ersten Sapling bekomme. Jetzt frage ich mich, was da unten noch ist. Ja, schon gedacht, nicht. Hätte können sein. So, these are the two last things. Er ist da zum letzten zweimal nice. Und zwar. Ja. Look up, Glowstone, das ist seine erste Nettigkeit, das habe ich schon gesehen. Und das Lava macht mir Lags, das will ich nicht. Dort ist wieder der erste Zombie wieder, geh weg, ja, ist schon gut. Und da. Oh my God, it's a treasure! Toll, hä? Ja, immerhin. Immerhin. Ein Sapling habe ich schon mal, leider kann ich noch nie setzen. Das ist uncool, aber wahr. Was soll ich machen, oder? Hallo? Wieso kann ich es nicht öffnen? Was soll das? Wieso bin ich? Willst du mich verarschen? Hat er eine Cheaty Chest? Ja, egal. Und da ist er auch nice. Break this. Machen wir. So. Aus dem Grund habe ich. Komisch, das habe ich jetzt echt nicht gepeilt. Aus dem Grund habe ich die Dings noch nicht genommen, weil ich will sie jetzt. So, Torches kannst du mir mal geben. Hose lege ich mal an. Ah, das eins hätte ich nicht müssen rein tun, weil ich will die Chest, ja. Tja, so kann's gehen. Was ist das nur? Hat er extra einen eigenen Block eingefügt, oder was? Gib mal die Chest weg. Ich will noch keine eigene machen. Gut, danke. Jetzt hoffe ich, ist das eine Chest? Ja, die sind voll am Durchdrehen. Da oben dort bauen wir eben so ein Dings her. Yes, Gott sei Dank. Ein Dings, sag mir's. So ein Loch, wo ich halt einfach die ersten kann abschliessen, oder? So. Da Workbench. Und dann machen wir mal alle dazu. 12 müssen lange. Nein, wir brauchen noch Fackeln. Machen wir nochmal 12 für die Fackeln. He? Ah, das Holzschwert will man eigentlich nicht machen. Aber mal ein Pickel, dass wir da mal werkeln und uns ein paar Blöcke holen. Und zwar Sandblöcke. Und Kohle. Hi Creepy, willst du mir gerade helfen? Danke. Sehr schön. So kann man Creepers wirklich sinnvoll nutzen, was auch nicht schlecht ist. Und jetzt wird's leider Nacht, das ist uncool. Aber was willst du machen? Alles beleuchten, das wollen wir machen. So. Hey, die Double. Hört's mal an. So schlimm. Aber dort kommt mein Essen her. Ah. Ja, Sally. Hey, ist der nice. Voll cool. Ist da dunkel? Ah, es ist, glaube ich, schon hell genug. Da ist mir noch ein bisschen zu dunkel. Okay. Jetzt hat's, glaub, irgendwo, genau, hat's nochmal eine Chest, ich hab's doch gedacht. Gib mir sie. Ah, easy. Cookies. Voll easy. Ich sollte vielleicht nicht gerade die Chest verbrauchen. Pickel verbrauchen für die Chest. So. Kohle hätte ich noch gern. Wer will schon keine Kohle, hä? Real Life und so. Kohle bringt's. So. Jetzt habe ich schon ziemlich wertvolle Sachen. Ich denke jetzt hahaha, aber glaubt mir, es ist wertvoll. So, dann geben wir die wieder. Da ist mir noch ein bisschen zu dunkel. Und wieso gehst du nicht weg, Baum? Ich hätte gerne noch einen zweiten Sapling. Hallo? Ist es hoch? Yes. Ein dritter? Ah, ah. Okay. Machen wir uns doch grad mal eine Lederrüstung. Hose habe ich ja. Ah, Mist. Machen wir noch einen Helm. Und ihm Brust. So. Und den Rest verstaue ich auch wieder ganz schön dort. In der Kiste. Sapling auch. Records, ja, braucht man eigentlich nicht. Ja, das wär's eigentlich schon. Nein, wartet, ich habe noch etwas. Wir müssen jetzt rauf nämlich, oder? Irgendwie müssen wir dort raufkommen, aber das mache ich sicher nicht in der Nacht. Das ist mir viel zu gefährlich. Da oben spawnen nämlich auch überall Monster. Das heisst, entweder... Ja, komm, machen wir. Ich hole mir ein paar Spinnenaugen. Das finde ich so für den Anfang die beste Nahrung. Ja, das habe ich eben nicht gedacht. He. Sei. Was ist das für einer? Ein Zombie-Spanner. Ich lade jetzt mal. Vielleicht können wir da unsere EP farmen, dann, wenn es Zeit wird. EP farmen. Immer an das denken, dass man das noch brauchen kann. Alles austesten. Ha, nix. Egal. Was hat's da hinten noch? Ja, yeah, nur zum Monster spawnen. Okay, danke Wex, ist auch okay. Und ihr seht es vielleicht auch, ich habe meine Lag sogar im Singleplayer und das schießt mich grauenhaft an. Aber was soll ich machen? Nichts. Wie viele Strings habe ich? Machen wir noch gerade einen Bogen. Oh, jetzt habe ich viel dabei. Scheiße. Nope, die tue ich erst zurück. Wir sehen das gleich wieder. Ah, Leute, mir ist ein riesen Fehler passiert. Schaut es mal an. Nein! Ich glaub's ja nicht. Ich muss so schnell wie möglich da können zumachen. Nein, jetzt gang weg sich! Nein! Nein! Wieso schlägst du mich nicht? Ja, voll easy, lass mich sein. Ja, kommt nur da hin, kommt nur da durch. Ja, das ist gut, was ihr da macht. Ich glaube, ich kann es wieder können sicher machen. He? Oh mein Gott. Ich wollte es eigentlich aufmachen und dann ist genau ein Creeper als erstes runtergefallen. Aber egal, ist gut. Ich habe gedacht, ich nutze die Zeit gerade, wissen Sie, wenn ich da schon zurückrenne und meine Dings viel verstauen. So. Gut. Also, Bones brauche ich. Ich hätte nur noch eine Fackel. Eben, ich könnte, wenn ich endlich Erde finde, könnte ich unendlich Holz machen, Kohle. Aber im Moment geht das noch nicht. Du kommst nicht durch, oder? Nein, kommst nicht. Also. Spinnenaugen. Oder Zombiefleisch. Nein, Spinnenaugen ist besser. Wenn man sicher ist, sind Spinnenaugen besser, weil sie heilen halt wirklich eine Fleischkühle. Aber Zombie heilt zwei, auch wenn es nur für den Moment ist. Gesicht. Okay. Nummern fragen euch, das ist auf dem... Da höre ich schon. Die Nummern ganz am Anfang auf dem Schild sind die gewesen. Dort ist wieder ein Zombie. Oh. Oh, da kommen sie schon. Und spickt mich natürlich das Teil rein zum Zombie. Nazi-Spinne, du. Ich bin halt nur da hinten zublocken. Oh, ich hasse Cookies. So fest. So. Spider-Eye, Spider-Eye. Wo sind ihr, meine lieben Spinnen? Kommt runter, ich hab grad Zeit. Oh nein, es sind viel zu viel. Wie machen wir das? Jetzt haben wir zu wenig Blöcke dabei, um da irgendetwas Gescheites aufzustellen. Aber ich würde gerne noch wissen, was dort hinten dran ist. Wisst ihr was? Ich mache da jetzt einfach zu. Und von unten her auf. Da kann ich so aufschlagen, oder? Aber da ist es mir ein bisschen zu dark. Perfekt. Ja, so sollte es eigentlich gehen, um an eine gute Nahrung zu kommen. Da haben wir schon das Erste. Und ein bisschen EP ist auch nicht schlecht, oder? Ja. Ah, jetzt ist natürlich wieder die Frage, was machen wir zuerst? Nahrung, EP. Jetzt schauen wir. Wenn man es gerade nacheinander frisst, zack, ist man wieder voll genial. Ah, ich brauche ein Schwert. Also Leute, ich werkle da ein bisschen und wir sehen uns gerade nachher wieder, wenn ich parat bin.